Lalalala, Liwan, Knota, Toon, Yohana, Ibi. Ey, ey, du Hippie, was machst du denn hier? Ey, ich grille doch nur ein bisschen. Ja, dann gib mal was von deinem Fleisch. Ich hab gar kein Fleisch. Wie, du hast kein Fleisch? Ey, was, ist das Tofu? Ist das Tofu? Was? Ey, ja, Mann, ich grill die Tofu. Wie, du grillst Tofu? Warum das denn? Ja, weil ich esse keine Tiere, weil die laden doch. Du weißt doch, jeden Tag ein Holocaust an den Tieren. Ey, was ladenst du? Ich kann dir mal ein Lied da drüber vorsingen, okay? Ey, was? Eins, zwei, drei, vier. Hey, jetzt reichst du mir, Alter. Ey, hör auf, Mann, hör auf. Ich bring den in Panik. Ey, ey. Jetzt reichst du mir. Boah, nimm das, Motherfucker. Tu die Knarre weg, tu die Knarre weg. Ich zeige nun, was ich beißen zu. Ich beiße gut bei Schweinen zu. Auch Wachteln werden abgeschlachtet. Viecher schmecken einfach gut. Siehst du, dieses kleine Hut, es läuft hier einfach frei herum. Baut mir lege Batterien, um alle Küken reinzutun. Auch eine Kuh tut sich nur zum Verzehr eignen. Ich zerfleische dein Hamster und fresse dein Meerschweinchen. Es ist wirklich jedes Tier, ob Giraffe oder Frosch. Hunde kommen in den Ofen, pack die Katze in den Topf. Schau mal, dieser kleine, süße Spatz, er wird eingestampft. Ich hör auf zu kippen. Ich kann hier nur mit Fleisch entspannen. Ein Tier ist einfach nur schlicht mein Eigentum. Ja, ein Tier ist einfach nur schlicht mein Eigentum. Fleischgeruch ist prima. Ja, Fleischgeruch ist prima. Ich schlachte jeden Tag ein Rind. Ich schlachte jeden Tag ein Rind, ja. Zeig deinem Metzger, was du bist. Zeig deinem Metzger, was du bist. Ich esse Leber und auch Niere, fühl mich dreimal so stark. Wie jeder dieser Stil, der mich die Freiheit versagt. Ja, ich will keinen Salat, sondern ein blutiges Steak. Zer hat und zerschreddert nicht nur Kuh wie ein Shake. Siehst du den niedlichen Dackel oder den freundlichen Poppel? Ich steck sie in den Mixer und mach mir nen Cocktail. Wenn ich auf Meuse draus will, ist das kein Versehen. Nein, verstehe, ich will Tiere leiden sehen. Zu Weihnachten wünsch ich mir ein Beuzenschussgerät. Passierliche Tierchen werden gefoltert und gequält. Ich esse gern, was Augen hatte, Nasen und auch Ohren. Ja, jedes Tier in Deutschland ist schon quasi tot geboren. Ja, jedes Tier in Deutschland ist schon quasi tot geboren. Ja, jedes Tier in Deutschland ist schon quasi tot geboren. Ohne Probleme ein Fat-Tier-Essen und somit ohne Probleme ein Fat-Tier-Essen. Fleischgeruch ist prima. Ja, Fleischgeruch ist prima. Ich schlachte jeden Tag ein Rind. Ich schlachte jeden Tag ein Wind, ja. Zeig deinem Metzger, was du bist. Zeig deinem Metzger, was du bist. Mit so'n Fleischern erschien. Yeah, okay. Vielleicht übertreib ich auch, doch ich ess auch Enten. Ich hab so viel Fleisch zu aus, weshalb ich steht auf Schweinkau. Wir brauchen Rollenmops. Mit anderen Worten, nicht erst morgen, wirklich heut noch. Das unterstreiche ich auch. Scheiß auf Weizenstrau. Scheiß auf Gemüse, ich brauch gar nichts außer Leichenschmaus. Ich bin einfach ein besessener Leichenauffresser. Gib bis jetzt auch nicht das Schießen auf. Geier auf. Ja, das betone ich schlicht, weil ich jede Sau verschmeise. Nachdem ich hier den Kopf verpreise, bin ich schon ziemlich dick. Ja, es ist meine Aufgabe. Ich gab jeden Tag auf meine Weise drauf zu. Achten, dass ich hier nicht als Tier Produkte zu verspeisen brauch. Dass ich schier nichts als Tier Produkte zu verspeisen brauch. Du solltest ohne Probleme einfach Tiere essen. Und somit ohne Probleme einfach Tiere essen. Fleisch, Geroch ist prima. Ja, Fleisch, Geroch ist prima. Ich schlachte jeden Tag ein Ring. Ich schlachte jeden Tag ein Ring, ja. Seid deinem Metzger, was du bist. Zeid deinem Metzger, was du bist. Wer zum Fleischanarchist. Wer zum Fleischanarchist.